hallo und willkommen zurück zu einem kurzen video ja wie ihr seht sind befinden wir uns auf der brücke von minecraft stadt und dahinten seht ihr schon vielleicht ein neues männchen und ich will euch jetzt mal die neue musik zeigen die es jetzt gibt plus ein paar neue sachen die hinzugekommen sind also viel spaß genau ja die musik ist von moister music records nochmal vielen lieben dank an dich dass du uns dieses kleine stücke komponiert hast es ist komplett selbst gemacht ich fahre sogar live mit dabei und ja das ist jetzt das neue finale brücken intro ich hoffe es hat euch gefallen macht's gut und ciao